Die Vodafone Shops Hamburg präsentieren Den Volvo Krüll Soccer Bowl Am 29. Mai ab 12 Uhr im Stadion Alstardorf Die Kicking Newcomers spielen gegen ein All-Star-Team mit vielen Prominenten aus Sport, Show und Musik Im Rahmenprogramm viele Attraktionen, Tickets im Vorverkauf für 5 Euro Das Krüll Volvo Zentrum präsentiert Die Highlights des Jahres Die neuen Volvo S90 und V90 Ab Sommer 2016 bei Volvo Krüll 5 Mal in und um Hamburg